Kleine rote Zwiebel, 1 kleine rote Chilischote, 2 Möhren, 710 Radieschen, 8 1 Esslöffel Sesamöl, 2 Esslöffel Olivenöl, 1 Bio-Limette, 1 türkische Liga, Ahornsirup, 2 Salz, 2 Pfeffer aus der Mühle, Zwiebel schälen, in Ringe schneiden, Chili-A-Schote würfeln, Möhren schälen und hobeln, Radieschen waschen, in Scheiben schneiden, Öle-Limettenabrieb, 1 Esslöffel Limettensaft und Sirup verquirlen, Zwiebeln, Chili-Möhren und Radieschen zufügen, salzen, pfeffern, Hähnchen würfeln, Lauch putzen, klein schneiden, Zitronengras der Länge nach halbieren, spitz zuschneiden, Fleisch und Frühlingslauch auf die Spieße stecken, mit Salz, Pfeffer und Würzpulver würzen, Spieße grillen, auf dem Salat anrichten